Kommen wir von der Politik, zur Religion, oder genauer gesagt zu einer Reliquie. Dieses Jahr wird nämlich in Trier der heilige Rock von Jesus ausgestellt. Ich widme mein Lied aber einer etwas unbekannteren Reliquie, die ebenfalls dort ausgestellt wird, von einem berühmten Sohn der Stadt. Und gleichzeitig widme ich es einem schönen Wörtchen, das vom Aussterben bedroht ist. Und ihr werdet sehen, auch diese Reliquie bringt Glück. Neulich so in Trier, ich weiß nicht, ob ihr es kennt, denen gab der Jesus nämlich mal sein letztes Hemd. Unterhalb der Gürtellinie ist indes gedacht, das, was der Karl Marx seiner Heimatstadt vermacht, rennt ihr zu Jesus' Hemd oder den Splitt an seines Saats. Ich renn zum Schlüpfer von Karl Marx. Besserwisser hätten jetzt die Wortwahl angeklagt, dass man doch nicht Schlüpfer, sondern Unterbote sagt. Deren Wege ist das Wort vom Aussterben bedroht. Ich erkläre offiziell die Schlüpfer zum Wort. Seid ihr ruhig, tanken Gast, Trink und Schwarz und sonst wie was Abpaarzt. Ich sage Schlüpfer von Karl Marx. Glück bringt Schlüpfer links von Tagen, ohne es zu entdecken. Wie viel Glück mag dann wohl in nem linken Schlüpfer stecken. Auf seinen roten Glücksschlüpfer, der Silber einseht. Doch dieser von Karl Marx ist wohl der roteste Bild der Welt. Trag hier ruhig Hasenpfoten, ich versuch mein Glück und behag's. Ich trag den Schlüpfer von Karl Marx. Den Schlüpfer von Karl Marx Den Schlüpfer von Karl Marx Den Schlüpfer von Karl Marx Den Schlüpfer von Karl Marx